Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir begrüßen Sie an unserem zweiten Tag der SATA Insight und freuen uns, dass Sie wieder eingeschaltet haben. Sie haben die Beiträge des gestrigen Tages verpasst, dann können Sie diese ganz bequem in unserer Mediathek ansehen. Auch die heutigen Themen finden Sie selbstverständlich ab morgen in der Mediathek. Heute erwartet Sie wieder unser Exportleiter Jörg Göttling mit der Vorstellung der SATA RPS-Bechersysteme als Schwerpunktthema. Der SATA-Talk beschäftigt sich mit dem Thema Raubkopien. In unserer SATA-Reportage waren wir einen Tag lang zu Gast bei Enthusiasten für amerikanische Oldtimer und wieder versorgen wir Sie mit Tipps und Tricks unserer Anwendungstechniker zur Reinigung und Wartung von Lackierpistolen. Wir wünschen Ihnen an diesem heutigen 9.9. viel Spaß mit unseren Themen. Guten Tag, ich begrüße Sie recht herzlich im Showroom der SATA Tech Fair zur SATA Insight. Als renommierter Hersteller von Premium-Lackierpistolen bedienen wir die globale Welt der Autoreparaturlackierung mit unseren hochwertigen Pistolen für die Applikation von Grundierungen und Füllern, von Basislacken und Klarlacken. Weitere Informationen zu unseren Produkten finden Sie auf unserer Website. Für hochwertige Lackierergebnisse benötigt man bekanntlich nicht nur eine Premium-Lackierpistole, sondern ein optimal abgestimmtes, gut funktionierendes Gesamtsystem. Ein wesentlicher Baustein hierfür ist ein hochwertiges Bechersystem, das eine gleichmäßige Versorgung mit Material der Lackierpistole während des gesamten Lackierprozesses garantiert. Hierfür bietet SATA sein Mehrzweckbechersystem SATA RPS. Im Folgenden möchte ich Ihnen die wesentlichen 4 Vorteile unseres belüfteten SATA RPS Mehrzweckbechersystems vorstellen. SATA RPS zeichnet sich zum einen durch seine Knickbarkeit aus, was es mir zum Beispiel erlaubt, Radkästen oder andere schwer zugängliche Stellen ohne Probleme und ohne Beschädigungen der bereits lackierten Flächen zu lackieren. Des Weiteren haben wir ein sehr sicheres, stoßfestes System. Wir haben ein System, das sich einfach nachfüllen lässt und zudem sehr sauber ist. Denn bei richtiger Verwendung schaffen Sie es, dass kaum Lackmaterialien in der Lackierpistole verbleiben und damit auch die Reinigung ein Kinderspiel wird. SATA RPS ist für die unterschiedlichsten Einsatzzwecke verfügbar, das heißt auch für unterschiedlich große Lackmengen. Und deswegen gibt es SATA RPS in 3 unterschiedlichen Bechergrößen. Den kleinsten, den 0,3 Liter Becher, finden wir insbesondere bei der Spot Repair Lackierung mit SATA Mini-Jet Pistolen. Dann haben wir den 0,6er, das ist so die übliche Bechergröße für die meisten Anwendungsfälle und für besonders große Flächen oder zum Beispiel auch bei der Verarbeitung von Füllermaterialien wird sehr gerne der 0,9 RPS Becher verwendet. SATA RPS ist zudem mit 2 unterschiedlichen Filtervarianten, einem 125 Mikron Flachsieb sowie mit 200 Mikron Stecksieben verfügbar. Bei den immer beliebter werdenden UV-Materialien im Füllerbereich, teilweise aber auch im Klarlackbereich, ist es wichtig, dass wir das Material vor dem Einfluss von UVA-Licht schützen, um eine vorzeitige Reaktion des Materials zu verhindern. Dafür bietet SATA auch die schwarze Variante des SATA UV RPS Bechers an. SATA RPS Mehrzweck ist ein vielseitig verwendbares Bechersystem für alle Lackierpistolen. Weitere Informationen finden Sie dazu auf unserer Website. Das SATA Lackierpistolenprogramm verfügt über eine große Bandbreite, angefangen von Polyesterpistolen über Spachtelpistolen, Füllerpistolen, Mini-Jet, Industriepistolen und natürlich dann bis hin zu unseren Topmodellen der aktuellen X5500. Das aktuelle Topmodell, die X5500, kennen Sie in der gewohnten Weise in Digital- und in Standardausführung und auch in RP- und HVLP-Varianten. Neu hinzugekommen ist eine X-Variante, eine X-Düsen-Variante mit einem I- und einem O-Strahl. Die I-Variante für den kontrollierteren und die O-Variante für den etwas schnelleren Arbeitsvorgang. Als SATA bieten wir unseren Endkunden die Möglichkeit, sich eine eigene Lackierpistole auf Basis der X5500 zu designen. Das ist die SATA Custom Design Gun, CDG.
Diese Pistole kann bei uns über den Shop designt werden und das wird dort abgespeichert. Wir produzieren diese Pistole dann als Unikat und schicken sie dem Kunden zu. Neben den SATA Digitalpistolen gibt es ja auch die SATA Standardpistolen. Hier bietet SATA aber die Möglichkeit, mit dem SATA RM2 eine zusätzliche optionale Druckmesseinrichtung an die Pistole zu bauen. Dieser SATA RM2 kann mit verschiedenen Adaptern für sämtliche Pistolentypen verwendet werden, die die SATA im Programm hat. Das höchste Gut eines jeden Lackierers ist seine Gesundheit. Dafür benötigt er optimalen Atemschutz. SATA bietet hierfür ein umfangreiches Programm, beginnend mit der SATA AirStar F Halbmaske für den Vorbereitungsbereich, SATA AirStar C sowie insbesondere unsere Vollschutzhauben SATA Vision 2000 und unsere neueste Generation, die SATA Air Vision 5000 an. Weitere Informationen zu unserem umfangreichen Atemschutzprogramm finden Sie auf unserer Website. Für optimale Lackierergebnisse und saubere Atemluft benötigen Sie ein hochwertiges Filtersystem, das für technisch reine Luft, frei von Partikeln, Öldämpfen und sonstigen Verunreinigungen sorgt. Hierfür bietet SATA ein umfangreiches Filterprogramm für den Vorbereitungsbereich mit der SATA Filter Prep Serie an, sowie für die Lackierkabinen mit der SATA Filter 400er Serie und der neuen, in Kürze verfügbaren SATA Filter 500er Serie an. Weitere Informationen hierzu finden Sie auf unserer Website. Die SATA TrueSun bietet eine tageslichtnahe Farbtonwiedergabe. Das Ganze bei einer sehr gleichmäßigen Lichtverteilung. Sie bietet Ihnen 70 Minuten Betriebsdauer und das Ganze bei der vollen Lichtstärke. Sie ist stufenlos dimmbar und weist eine Ladestandsanzeige auf, mit der Sie den jeweiligen Akkustand erkennen können. Beim Einsatz von Mehrzweck-Bechersystemen bietet SATA zur Zwischenreinigung der Lackierpistolen die RCS-Reinigungsgeräte an. Zur Verwendung innerhalb der Lackierkabine das RCS Turbo Cleaner und zur Verwendung außerhalb der Lackierkabine das RCS Kompakt. Im Gegensatz zu dem RCS Kompakt kann ich bei dem RCS Turbo Cleaner die Lackierpistole direkt an das Reinigungsgerät anschließen und kann neben der Reinigung der Pistole und dem Trocknen der Pistole auch gleichzeitig die Pistole an dem Lackierluftschlauch belassen, sodass ich im Anschluss an den Reinigungsvorgang direkt weiterarbeiten kann. Für weitere Produktinformationen, Service und Dienstleistungen sowie Kontaktmöglichkeiten besuchen Sie uns unter sata.com. Mein Name ist Jan. Ich habe Produktdesign studiert und jetzt arbeite ich bei einem deutschen Sportwagenhersteller als Studioingenieur. Das heißt, so die Schnittstelle zwischen Design und Technik. Meine Leidenschaft für amerikanische Oldtimer, wie die entstanden ist, frage ich mich auch sehr oft. Das waren über Freunde und ich bin schon immer ein Automensch gewesen. Mir haben Autos schon immer interessiert. V8, großes Auto, gefällt mir irgendwie. Ich bin da aber auch recht offen. Ich habe im Moment 3 amerikanische Mopas, heißen die. Das sind so spezielle Gruppierungen von Dodge, Chrysler und Plymouth. Ich habe 2 Dodge Coronets. Einer ist Baujahr 67, der andere ist Baujahr 68 und dann habe ich noch einen Plymouth Roadrunner Cabrio. Der Roadrunner ist ein Muscle Car, als Cabrio selten und man kann davon ausgehen, dass nicht viele überlebt haben, weil in Amerika muss man diese Ära verstehen. Da war Ampelrennen ganz groß, die kamen aus Vietnam wieder, wollten ein dickes Auto haben und haben die Dinge an der Ampel zerheizt. Und da war es aber für mich die Farbe grün mit weißem Interieur, weißem Dach, gefällt mir irgendwie. Das Auto macht nicht alles für dich, sondern du musst auch ein bisschen dich auf das Auto einlassen. Auch ein bisschen darauf reagieren oder ein bisschen auch fühlen, was das Auto so gerne mag in dem Moment, wie du es dosierst, wie du es lenkst. Ja, und dann, wenn es einfach läuft, dann kannst du auch einfach fahren und die Gegend genießen. Es entschleunigt, wie man so schön sagt. Finde ich ganz gut. Wenn man sich einen Amerikaner kauft, dann hat man entweder ganz viel Geld und lässt schrauben oder man kauft sich das, was man haben möchte, was man mag und dann sollte man schon ein bisschen schrauben können oder wenigstens Freunde haben, die einem helfen können. Foren helfen auch ganz viel, aber ein Werkstatthandbuch brauchst du
und auch eine Werkstatt oder einen Platz, wo du ab und zu mal was machen kannst. Das Thema Lack bei Oldtimern ist mir schon wichtig, weil ich gerne kräftige Farben habe. Also wenn man sich mal zurückversetzt, wann die Autos gebaut wurden, das war 67, 68, 69, da war Hippie-Zeit, da kam LSD auf, da kamen die Vietnam-Heimkehrer zurück und damals in Amerika gab es durchaus bunte Autos und ich mag halt die knalligen Farben. Es gibt auch so bestimmte High-Impact-Colors bei den Mopas, die sind noch beliebter, die sind die teuersten Farben, die man auf dem Auto jetzt haben kann, wenn man eins kaufen möchte, aber wichtig sind für mich schon farbenfrohe Farben. Und dann gucke ich schon, dass der Lack auch gut gemacht wurde. Ist immer ein Thema in Amerika. Die Autos in Amerika wurden immer lackiert, wenn der Lack nicht mehr schön war. Und die wurden dann auch nur mal kurz angeschliffen und dann überlackiert. Damals gab es noch die Thermolacke. Die gibt es heute nicht mehr oder kaum mehr, aber das macht man nicht mehr. Also muss man diese Grundsubstanz komplett entfernen, damit man den neuen Lackschichtenaufbau machen kann. Das ist sehr aufwendig, kostenintensiv. Darum überlegt man sich das schon mal oder man kauft schon ein Fahrzeug, wo das schon gemacht wurde. Selber lackieren ist ein Thema oder Ausbesserungen. Ich sage immer, wer gut kauft, der hat weniger Arbeit. Und ich muss es noch nicht machen, wenn vielleicht mal Motorraum oder Unterboden, so ein paar Ausbesserungen. Aber wie gesagt, das geht nur bei einem Fahrzeug, was schon lackiert wurde, die modernen Lacke schon drauf hat. Und dann bin ich zum Glück toi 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 bis jetzt immer drumherum gekommen. Die USK-Treffenszene ist auch sehr, sehr groß in Deutschland und kann man sich überlegen, wenn das Wetter passt, fährt man da mal hin, dann ist man da eine Stunde, 2 Stunden, trifft dann auch mal Freunde, mit denen man sich unterhalten kann. Doch ein Ziel für eine Ausfahrt ist immer ganz schön und da bieten sich die Treffen an. Dann wirst du gefragt, was das ist, dann musst du die Haube aufmachen, mal alles zeigen. Dann gibt es natürlich die Originalo-Fans, die dir dann genau sagen, die Schraube ist falsch an deinem Auto oder den Schlauch musst du so hinlegen und so. Kann man sich anhören, kann man gut finden, aber wichtig ist, dass das Auto läuft und Spaß macht. Bei den Treffen sind so bunt gemischte Leute, würde ich mal sagen. Da sieht man wirklich vom Wohnmobil, Van, über Muscle Car bis hin zum Lowrider, 80er Jahre Umbauten. Wirklich, man sieht alles. Jeder, der irgendwie Amis mag, der sich zeigen möchte, der kommt dahin. Das Gefühl, so ein Auto zu fahren, ich finde, du musst dich auf das Auto einlassen. Du entschleunigst, teilweise möchtest du auch ein bisschen mal den Motor spüren und gibst auch mal Gas und das können die auch und das vertragen die auch noch, aber eigentlich ist es nicht mehr so, du musst der Schnellste sein und der Tollste und der Beste, sondern du gleitest so dahin, triffst ein paar Freunde, kriegst ein Lächeln, wenn du irgendwo durch die Ortschaften fährst. Und das ist ein Sympathieträger auch. Der Schaden durch Plagiate, durch Kopien, der geht weltweit bei den Unternehmen ja in die zweistellige Milliardenhöhe. Ein unglaublicher Betrag und es ist ganz wichtig, da einmal drüber zu sprechen, denn natürlich fordern Unternehmen, fordert die Industrie mehr Schutz, auch durch die Politik. Was kann man tun, um diese Zahl zu senken, beziehungsweise die Plagiate, die hauptsächlich aus dem asiatischen Bereich, aus China stammen sollen, zu verringern oder gar einzudämmen? Darüber sprechen wir heute. Ein ganz, ganz wichtiges Thema und ich habe 2 Experten eingeladen. Vielen Dank, dass Sie sich heute die Zeit nehmen. Und zwar einmal Dr. Pfleiderer. Sie sind der Patentanwalt von SATA und zu meiner Rechten Jörg Göttling. Herzlich willkommen, der Exportleiter bei SATA. Ich freue mich sehr, dass Sie sich die Zeit nehmen, heute hierher gekommen sind. Ein ganz, ganz wichtiges Thema, bei dem es um Milliarden geht. Ist denn SATA tatsächlich mit seinen Produkten, die SATA anbietet, auch überhaupt betroffen von Plagiaten? Ja, sehr wohl. Ich glaube, das betrifft ja nicht nur uns, sondern sehr viele deutsche Unternehmen, uns ganz besonders, denn wir sind in unserem kleinen Mikrokosmos, globalen kleinen Mikrokosmos, eine Premium-Marke, die auch gerade deswegen natürlich sehr viel Angriffsfläche bietet und wir haben sehr viel weltweit mit Kopien zu tun. Mhm. Wie ist Ihr Eindruck auf dem Markt aktuell? Welche bzw. wie viele Produkte von SATA werden denn kopiert? Denn ich kann mir vorstellen, es gibt ja auch eine große Verunsicherung dann bei den Käufern, die gar nicht wissen, ist es jetzt echt, ist es nicht echt? Was habe ich hier gekauft? Ja, also tatsächlich wird SATA jetzt schon seit vielen, vielen Jahren kopiert. Die Anzahl an Kopien und SATA-Kopien ist sicherlich zurückgegangen, weil wir ganz massiv eben im Markt auch dagegen vorgegangen sind. Aber vor 20 Jahren, da war ich selber noch nicht bei SATA, haben wir erzählt, da wurde wirklich jede Kopie, jede Pistole kopiert. Es geht sicherlich vor allem um die Lackierpistolen. Ja, wurde jede Pistole kopiert und man konnte insbesondere im asiatischen Raum
ohne weiteres eine Vielzahl an Kopien auch einfach beschaffen. Das ist definitiv zurückgegangen bei uns. Wir sehen aber insgesamt im Markt und auch bei ganz anderen Industrieprodukten nach wie vor eine Zunahme an Kopien. Ja, das ist definitiv zu verzeichnen. Da ist auch letztendlich ein Schwenk von dem, was man so als typischer Verbraucher kennt, Luxuswaren, Taschen. Uhren, Handtaschen. Ja, das geht natürlich dann auch durch die Presse, ja, dann solche Schlagzeilen. Da ist durchaus ein Schwenk auch bei den Kopierern und dem festzustellen von diesen Luxusartikeln in wirklich Industrieprodukte. Ja. Weltweit gleich, würden Sie sagen, oder gibt es da Unterschiede bezüglich der Länder? Ja, also es ist schon so, wie Sie auch schon in der Anmoderation erwähnt haben, es ist durchaus so, dass natürlich die meisten Fälschungen aus dem asiatischen Raum kommt. Bei uns definitiv aus China. Das kann man ganz klar sagen. Wobei das eine ist natürlich die Quelle und das andere ist natürlich die Wirkung in den Märkten und das ist sehr unterschiedlich. Also wir haben es innerhalb der Europäischen Union mittlerweile recht gut im Griff, weil wir da auch schon einige Beispiele über die Jahre hatten, wo wir wirklich Händler dann auch gestoppt haben und das auch entsprechend publik gemacht haben. Da scheint schon ein gewisses Bewusstsein sich zu entwickeln, auch in unserer Händlerschaft, und das betrifft nicht nur unsere Importeure, sondern auch Händler, die uns dann auch durchaus anzeigen, wenn sie dann Kopien entdecken. Ja. Insofern haben wir dann mittlerweile eben keinen Einzelkampf zu führen, sondern haben viele Mitstreiter, die da uns unterstützen. Ich glaube auch, dass in dem europäischen Markt einfach das Bewusstsein natürlich auch bei den Verwendern der Pistole nochmal höher vielleicht ist, zumindest, weil es sind natürlich qualitativ nicht gleichwertige Produkte. Deswegen ist auch unser Eindruck, dass der Markt auch einfach nicht so empfänglich ist für jetzt diese Kopie. Was konkret unternimmt SATA gegen die Raubkopien, gegen die Plagiate? Da würde ich jetzt erst an Herrn Dr. Pfleiderer weitergeben, denn er macht die ganzen rechtlichen Themen bei uns im Haus und kann das sicher als Experte noch viel mehr dazu beitragen. Ja, also wir machen vielfältige Maßnahmen. Wir sind da tatsächlich, glaube ich, auch als Unternehmen insgesamt im Vergleich sehr gut aufgestellt, auch schon viele Jahre, also im Grunde auch seit 20 Jahren sind so die ersten Aktionen auch schon gestartet worden. Da hat sich auch letztendlich eben eine gesamte Struktur herausgebildet. Wir arbeiten insofern sowohl mit dem Zoll zusammen, wir arbeiten mit der Polizei, insbesondere in China ist die Polizei da sehr tätig. Wir haben natürlich überall auf der Welt verschiedene Partner, Detekteien, in China mehrere Detekteien, um einfach den Markt auch tatsächlich immer im Auge zu haben und dann entsprechend über Anwaltskanzleien mit Klagen und sonstigen Aktionen dann gegen die Plagiate vorzugehen. Eine zweite Bereich, der jetzt natürlich auch extrem wichtig geworden ist in den letzten Jahren, ist das ganze Online-Aktion. Da arbeiten wir auch wieder mit entsprechenden Partnern zusammen, löschen Angebote, gehen dem nach. Anhand von Angeboten werden wieder dann Untersuchungen mit Detekteien durchgeführt. Ja, das ist mal so ein bisschen das breite Spektrum. Also es ist sehr, sehr viel. Genau. Ein Riesennetzwerk, was dahinter steckt, was einem als Laien vielleicht auch im ersten Moment gar nicht so bewusst ist. Wenn ich jetzt selber als Kunde mir ein Produkt zulege, ein Produkt kaufe, gibt es irgendeine kleine Chance, wie ich vielleicht zu Hause schon direkt merken kann, Mensch, jetzt habe ich mir ein Plagiat angelacht? Ja, also jetzt als normaler Kunde geht es ja meistens um Onlinehandel dann, ne? Also weil das meinen Sie, wenn Sie jetzt irgendwas ordern, und da ist natürlich ganz entscheidend, dass man eine sichere Quelle wählt, ja, dass man beim Originalhersteller möglichst oder zumindest dem verbürgten autorisierten Händler ordert, dann hat man schon natürlich eine Sicherheit, ja, und auch einen entsprechenden Kontakt. Wenn ich über dubiose Quellen, ja, oft ist natürlich der Preis dann auch noch ein Indikator, wenn ich einen Markenartikel plötzlich für die Hälfte kaufe, muss ich mich vielleicht nicht wundern, ja. Aber auch das ist nicht, das muss man tatsächlich sagen, kein ausreichender Hinweis, weil auch die Fälscher lernen und tatsächlich eher dann auch für Originalpreise verkaufen, weil die natürlich auch begriffen haben, dass das dann ein Hinweis ist für die Kunden. Also sichere Quelle ist sicherlich das Wichtigste. Ansonsten ist eben der Onlinehandel sicher besonders gefährlich, dass man da Produkte einhandelt. Also Ladengeschäfte auch natürlich dann, wenn mal die Corona-Zeit wieder rum ist, ganz besonders sind natürlich auch nochmal eine gute Möglichkeit, um dann Originalprodukte. Wir haben selber
ein ganzes Spektrum noch, um den Kunden das auch noch mal sicherer zu gestalten. Das kann vielleicht der Herr Göttling noch ein bisschen Gerne. zu erzählen. Zum einen ganz praktisch, wir haben auf Pistolen, auf Filter und einige weitere Produkte, auch Atemschutz, das sogenannte SAL-Nummer-Sicherheitslabel, wo Sie eben dann einen alphanumerischen Code finden, den Sie dann entsprechend im Internet eingeben können, um auch dann zu verifizieren, ob Sie ein SATA-Originalprodukt haben. Das wird auch vermehrt in Anspruch genommen, noch nicht so, wie wir uns das vorstellen in dem Maße, aber es ist wachsend, weil die Leute auch verstanden haben, glaube ich, weil sie schon auch negative Erfahrungen im Internet gemacht haben, dass ich erst dann ein Original in der Hand habe, wenn ich es auch tatsächlich geprüft habe. Und da verwenden wir natürlich auch sehr viel Zeit und sehr viel Arbeit darauf, auch das dem Markt klar zu machen. Also durch SATA, Newsletter, durch Social Media Posts etc., dass es eben auch klar wird, wenn du ein SATA-Produkt kaufst, die Premium-Produkte, Lackierpistolen, Filter etc., dann hast du auch die Möglichkeit zu verifizieren, dass du ein Originalprodukt kaufst. Und was Herr Dr. Pfleiderer sagt, von der Originalquelle zu kaufen, sprich von den zugelassenen, autorisierten Händlern, ist natürlich auch ein zusätzliches Kriterium. Und am sichersten ist es natürlich, wenn ich von diesem zugelassenen Händler, der vielleicht mich auch sonst regelmäßig bedient, eben im Brick-and-Mortar-Store, also im physischen Store kaufe und nicht online. Natürlich. Das ist letztendlich die größte Sicherheit. Der Markt ist aber da im Wandel, das sehen wir natürlich auch. Und es gibt vermehrt diesen Wunsch, online zu kaufen. Und da gibt es auch noch eine Besonderheit. Bequem, ne? Auch richtig. Und es gibt auch eine Besonderheit in gewissen Märkten. Im angelsächsischen Bereich ist es so, dass die Lackierpistole vom Lackierer selber beizustellen ist, sein Arbeitsgerät. Das heißt, gerade dort ist natürlich die Versuchung, online zu kaufen, um als Angestellter Geld zu sparen, natürlich noch ungleich größer. Ja. Das heißt, ganz, ganz wichtig, dass eben der Käufer letzten Endes auch mitzieht und auch mitmacht, um diese Plagiate in dieser Größe, ist ja unfassbar, einfach zu vermeiden. Jetzt natürlich die wichtige Frage, ich hatte es eingangs schon angedeutet, woher kommen denn nun hauptsächlich diese Plagiate? Ist es tatsächlich China beispielsweise, was man ja oft liest, hört? Ja, wir haben natürlich jetzt über viele Jahre auch die Erfahrung, sind natürlich auch dann den Plagiaten nachgegangen, haben deren Vertriebswege nachverfolgt und wir landen jetzt insbesondere bei den Lackierpistolen und unseren Produkten eigentlich im asiatischen und zu über 90% in China. Das ist schon wahr. Ja. Ja, China ist ein sehr, sehr gutes Stichwort und wir haben jetzt live für Sie, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, Erik Nang zugeschaltet. Er ist der Business Development Manager jetzt live in Hongkong in China. Hallo Erik, welcome, thank you very much. Hallo Sandra, hallo my colleagues in Germany. Guten Tag. Wow, sehr, sehr gutes Hello, Deutsch. Eric. Sehr, sehr Guten gutes Abend. Deutsch. Good evening. Good evening, yeah. Eric, we were just talking about the copies all over the world. Is it really real that they come originally from China? Yeah, it is unfortunately. Actually, as China is the biggest factory for the whole world, it is also for the copies as well. Ja, China ist natürlich Marktführer weltweit. Dementsprechend kann man davon ausgehen, dass die meisten Kopien tatsächlich aus China kommen. Wir kennen es natürlich auch, es wurde vorhin schon angesprochen, beim Einkaufen der Taschen, der Uhren, mittlerweile eben auch handwerklicher Produkte. Eric, does SATA have a little chance to do anything against all these copies and the whole network behind this? Yeah, sure. We have excellent chance because we have almost 20 years of experience and professional teams in Germany as well as in China to monitor and to fight against all the infringers. Yeah. And then, in fact, the SATA is the most active and the most successful brand in fighting counterfeiting in our industry. Ja, klasse. Also SATA hat definitiv eine sehr, sehr gute Chance. Sie hatten es vorhin auch schon angedeutet, SATA macht sehr, sehr viel gegen diese Raubkopien. Es ist natürlich auch ein großer Name und ja, da wird ganz, ganz viel Engagement betrieben gegen die Plagiate. Und wie er sagt, wir waren da die Ersten und die anderen folgen uns jetzt auch. Und das gibt natürlich einen zusätzlichen Impetus, weil wir dann wirklich auch merken und auch die Leute da merken, dass es nicht nur SATA alleine ist. Richtig. Und wenn dann die Endkäufer noch mitziehen, genau, umso besser. Eric, what do you think? Since you've been working for SATA, did the situation change? Yeah, definitely. Back in the year 2001, when I started working for SATA, the protection of IP rights by the government was still very weak. You know, infringement activities were reckless. You can easily find one-to-one copies of any kind of popular products in the market, including our products. So we began our battle with the infringers since the year 2003. But you can imagine that it was a tough job.
and the results was unsatisfactory. Ja. I remember there was a time that, over 10 years ago, when I and our R&D manager, Dr. Simon, we visited some factories in Zhejiang province, which produced the copies of our products. And then by that time, we pretended that we are a buyer from overseas. So they show us everything, including how they copy our products, how they produce it. And after the visit, Dr. Simon said to me, he said, okay, Eric, don't worry. They are still 20 years behind us in terms of quality. And then in the same week, we visit the Canton Fair and we met the same people again. They were shocked when we brought the officials to raid their booth. So since then, we become famous in their field. And then we start calling them old friends. Okay. So as the Chinese government is paying more and more attention in protecting IP rights, we also learned from our painful experience and adapted our strategy. We are now having more and more successful court cases nowadays. Ja, also seit er bei SATA arbeitet, seit 2001, gab es immer mehr Probleme mit diesen Plagiaten und eine Firma hat auch tatsächlich, haben Sie das auch vielleicht live mitbekommen, dass 1:1 Produkte wirklich imitiert wurden, dass man kaum noch unterscheiden konnte, ist es SATA oder ist es und wie er gerade auch sagte, mit dem Dr. Schmohn, unsere früheren Kollegen, waren die in der Fabrik dann drin, die hatten gar kein Unrechtsbewusstsein und waren dann einige Tage später geschockt, als sie festgestellt haben, dass sie in der Tat den SATA-Leuten gezeigt haben, wie sie unsere Produkte kopieren. Unglaublich. Ne? Und er sagt auch wirklich, alle Produkte werden mittlerweile kopiert. Ja. Also es bezieht sich nicht mehr auf einzelne Branchen, sondern tatsächlich auf fast jedes Produkt, was man so heutzutage kaufen kann. Aber was er ja auch gesagt hat, und das kann ich schon auch bestätigen, ist es schon ein massiver Wandel auch in China festzustellen. Einmal rechtlich hat sich einiges geändert, also die Durchsetzungsmöglichkeiten dort sind tatsächlich wesentlich besser und auch das Bewusstsein von den Behörden und der Polizei und auch bei Gericht ist absolut vergleichbar im Grunde auch wie in Deutschland. Man hat höchstens das Problem letztendlich, dass China halt sehr groß ist und letztendlich auch sehr die Industriegebiete und sowas letztendlich auch teilweise sehr zergliedert sind und dadurch sehr, sehr kleine Einheiten entstehen. Ja, was jetzt der Herr Nang erzählt hat, ist, dass wirklich so große Fabriken dann 1:1 Kopien machen. Da würde ich mal hoffen und annehmen, dass wir das tatsächlich inzwischen nicht mehr so sehen würden. Ja. Inzwischen sind die so ein bisschen in den Untergrund abgewandert. Das ist natürlich auch ein gutes Ergebnis, macht es ein bisschen schwerer in der Verfolgung, macht es aber natürlich für die auch dann wesentlich schwieriger, wirklich auch wirtschaftlich zu arbeiten. Ja, und es sind lang nicht mehr die Zahlen. Ja, und er hat SATA gelobt natürlich. SATA investiert ganz, ganz viel in diesen Kampf gegen die Plagiate. Ich werde aber natürlich noch mal konkret nachfragen. Eric, do you have the impression that SATA supports you sufficiently? What do you think, honestly? Yeah, definitely. There's always strong support from the company. At the end of the day, a healthier business environment provides us a better chance to stay as a winner in the market. Yeah. So I really appreciate the effort spent by the company as well as along the last 2 decades, we have already developed a very professional legal team in China. So which I'm really confident that we will success and win the battle. Ja, toll. Also auch er ist ganz, ganz davon überzeugt, dass wir den Kampf gewinnen werden gegen das Böse, gegen die Plagiate und SATA gibt da wirklich richtig Vollgas und intensiviert immer mehr diesen Bereich der Plagiate. Absolut. Das muss natürlich auch definitiv erwähnt werden. Das sind dann natürlich auch so Leute wie der Herr Nang und auch andere, die wir dort im Team haben, die das überhaupt ermöglichen. Also das ist natürlich schon sehr qualifiziert inzwischen. Also auch die Anwälte, auch die ganzen auch Detektive, die hochprofessionell dort arbeiten und auch sehr loyal arbeiten. Das ist vielleicht was der eine oder andere erstmal so ein bisschen befürchten würde, haben wir aber überhaupt nicht die Erfahrung gemacht. Also das ist sehr verlässliche Arbeit, natürlich auch mit dem Herrn Nang jetzt über 20 Jahre, natürlich Leute, die sich auch wirklich auskennen, die treu bleiben beim Unternehmen und das ist sehr viel wert. Da arbeiten wir natürlich auch immer dran, dass das auch so erhalten bleibt. Ein wichtiger weiterer Aspekt ist, dass wir auch die Leute versuchen zu schulen vor Ort. Ja. Also wir gehen wirklich dorthin
Dann auch zusammen mit Herrn Nang waren wir vor 2 Jahren in Shanghai eine große Schulung gemacht, wo wir dann halt 20 Detektive wirklich am Produkt schulen, damit die, wenn die jetzt irgendwo in Fertigungshallen gehen oder zu Plagiatoren, dass die natürlich dann auch entsprechende Kenntnisse haben. Ja? Also nicht, spannender als jeder Kriminalfilm, ja, wenn man jetzt definitiv. zuhört. Ja. Wahnsinn, dieses Thema. Eric, thank you very, very much for taking your time to join us here. It was very interesting, and again, thank you very much for your great work, and talk to you soon, hopefully. Okay, see you. Bye. Thank you for your contribution. Thank you. See you soon. Bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Ja, ganz interessant. Live aus Hongkong haben wir jetzt den Eindruck gehört von Eric Nang. Gibt es noch einen Tipp vielleicht? An Sie beide nochmal die Frage gestellt. Einen kleinen Tipp für die Verbraucher, für die Konsumenten. Worauf können Sie vielleicht noch achten oder können Sie noch irgendetwas anderes an Ihrem Verhalten ändern? Ja. Also was ich vor allem mal dann zeigen möchte, ist natürlich auch mal wirklich tatsächlich solche Kopien, auch mal ein Beispiel. Weil an dem Beispiel sieht man vielleicht auch dann ganz schön, wo vielleicht auch Unterschiede sind. Ja? Und das ist so ein, sage ich mal, auch sehr häufig durchaus kopiertes Produkt. Das ist unsere SATA Jet 1000 Pistole. Einmal hier das Original und ich glaube wahrscheinlich über die Kamera auf jeden Fall kaum zu unterscheiden. Dann die Kopie. Also man sieht, hier wird wirklich sehr detailgetreu. Ich könnte jetzt nicht unterscheiden, sage ich ganz ehrlich. Ich weiß nicht, was ist. Ja, genau. Da muss man schon sehr genau hinschauen. Das ist natürlich ohnehin dann auch bei einem Online-Kauf kaum möglich, wenn überhaupt das tatsächliche Foto dann von dem Produkt überhaupt gezeigt wird. Abgesehen. Ein Hauptbeispiel, das wir auch immer ganz gerne unseren Kunden mitgeben, damit sie es auch gleich wissen, ist hier vorne dieser farbige Ring. Der ist bei dem Produkt hier aus Metall. Bei uns ist der bei diesem Pistolenmodell und bei den allermeisten Pistolenmodellen eben aus Kunststoff. Ja. Tatsächlich wahrscheinlich aus Kostengründen, dann machen die das einfach aus Metall, wir machen es aus Kunststoff, daran erkennt man es schon. Es sind natürlich viele andere, kleinere Details auch, die sich unterscheiden, wo man dann wirklich sieht, Kopie und Original, einfach optisch, aber ich glaube, da sage ich jetzt auch nichts Überraschendes, man muss einfach nur mal benutzen, dann merkt man sofort, ja, also die Qualität, die ganze Passgenauigkeit der Wenn ich da mal kurz einhaken darf, zeigt ja aber auch die Wichtigkeit, wirklich bei dem Händler des Vertrauens zu kaufen und zeigt ja auch den Wert des SAL-Labels und den Wert der Prüfung. Wenn ich mir nicht ganz sicher bin, dann habe ich spätestens da Gewissheit, dass ich ein Originalprodukt in der Hand halte. Denn teilweise gehen die auch so weit, dass sie sogar diesen alphanumerischen Code kopieren. Oftmals ist es dann so, dass sie nicht wissen, was sie tun, aber eine Nummer steht drauf und vermittelt den Eindruck, hier ein Originalprodukt zu haben. Deswegen kann man nur darauf drängen, dass die Leute das prüfen. Und wenn sie ihr Produkt noch gleich anmelden für die Premium-Garantie, haben sie auch noch eine verlängerte Garantie. Insofern haben sie ja nicht nur eben den einen Vorteil, sondern noch weitere. Also was wir schon feststellen ist hier ist er auch drauf, ein Code, auch auf der Kopie. Das ist letztendlich dann einfach ein erfundener Code, der halt so von der Struktur ähnlich aussieht. Und das merken Sie sofort, wenn Sie dann entsprechend bei uns auf der Website den Check machen, dann kriegt man den Hinweis. Und es ist uns natürlich auch sehr wichtig, dass, wenn Sie diese Information dann der Kunde erhält, dass er uns durchaus auch kontaktiert. Wir sind für jeden Hinweis im Markt natürlich immer dankbar. Ja, wir gehen den Hinweisen sehr konsequent nach. Ja, und manche Kopierer kennen wir schon und würden wir dann sowieso schon dran, entsprechende Maßnahmen vorzubereiten. Aber manchmal ist es natürlich auch wieder ein neuer Kollege, der dort anfängt zu kopieren. Und wir können dann dementsprechend Herr werden. Also ganz dringender Aufruf. Ich wollte gerade sagen, der Appell nochmal an die Zuschauerinnen und Zuschauer, dass sie da mitmachen, mithelfen und man so diese unglaublichen Summen an Verlust, die Unternehmen machen, dass man das dann irgendwie eindämmen kann. Ja, es ist tatsächlich ja nicht nur der Verlust, der uns da Kopfzerbrechen macht, sondern natürlich auch der Kunde selber. Also ich habe es auch so empfunden, ich bin jetzt seit 4 Jahren bei SATA und als ich angefangen habe, war hier schon eine unheimlich starke Aktivität, berichtet schon viele Jahre. Und ein Hauptgrund, wieso SATA tatsächlich beschlossen hat, da sehr aktiv immer vorzugehen, ist auch der Schutz der Kunden. Das ist jetzt kein Lippenbekenntnis, sondern es geht wirklich tatsächlich darum,
dass wir sagen, wir will einmal natürlich auf keinen Fall, dass jemand meint, das wäre jetzt ein Original, ja, und denkt, das wäre entsprechend ein schlechtes Produkt. Man möchte natürlich auch den Kunden davor schützen, dass er dann das zwar merkt, aber es zu spät ist. Ja. Und natürlich auch vor weiteren Schäden, wo ich vielleicht mal auch einer Kopie zeigen kann, hier von unseren Farbbechern hier. Ja, das ist also auch ein Produkt, das durchaus kopiert wird. Da hat man jetzt hier das Original, da die Kopie, wahrscheinlich auch in der Kamera wieder schwer zu unterscheiden. Für mich nicht zu unterscheiden. Richtig, sehr ähnlich, entscheidend ist aber da auch, wenn man es ein bisschen genauer anguckt und vor allem, wenn man es verwendet, dass hier eben unten eine sehr wichtige Funktion dieser Cups, das ist die Belüftung und der Verschluss unten, dass dieses Ventil eben bei unseren Cups natürlich, wenn man dann den Becher so abstellt, auch dicht bleibt. Man kann da drin den Lack lagern. Bei der Kopie, das merkt man, das kann man natürlich jetzt schlecht dann in der Kamera merken, aber das ist wackelig, das hält nicht. Ja, das ist nicht wirklich dicht. Wenn Sie es verwenden in der Lackierkabine, fängt dann letztendlich dieser Becher an zu tropfen und das ist natürlich, das wissen die Lackierer besser wie ich. Das Schlimmste, was passieren kann, dass auf ein gerade lackiertes oder vorbereitete Fahrzeug dann da Lacktropfen kommen. Dann kann man wieder von vorne anfangen. Genau, und da kann ich einhaken, da haben wir auch nicht nur einen Erfolg im Markt, was Konfiszieren angeht, gehabt, sondern auch einen schönen PR-Erfolg. Wir haben dann in den USA einen Händler mit Plagiaten gestoppt und haben eine bedeutende Menge von diesen Plagiaten aus dem Verkehr ziehen können. Okay. Und da haben wir dann ein Sales-Meeting in den USA bei unseren Importeuren in den USA genutzt, um diese Becher zu zerstören, und zwar auf recht spektakuläre Weise. Also unser Importeur hat dann die ganzen Becher im Hof aufgeschichtet und kam dann mit einem monströsen John Deere Truck und einer SATA-Fahne hinten drauf und fuhr dann über diese Becher drüber. Okay. Im Beisein der gesamten Rap-Organisation. Das haben wir dann aber auch noch PR-mäßig dann ausgeschlachtet, bis rein eben in die Social-Media- und Newsletter-Welt. Und ich glaube, das ist halt auch wichtig, dass wir da ab und zu mal dann auch durchaus in der Richtung nochmal dann auch Flagge zeigt, nicht nur die Plagiatoren bekämpft, sondern auch dem Markt klar macht, dass wir das bekämpfen und auch dem Markt klar macht, dass wir sie letztendlich schützen. Weil es ist so, wenn Sie einen Becher nehmen, der nicht funktioniert und eine Lackierung ist ruiniert, kostet das so viel mehr wie das, was Sie scheinbar gespart haben. Richtig, ja. Schöne Aktion, schöne Idee. Ja. Herr Nang war vorhin ganz optimistisch, was die Zukunft betrifft. Wie ist Ihre Diagnose, sage ich schon, Prognose? Wie wird es weitergehen? Also die Entwicklung, die ich jetzt in den letzten 4 Jahren beobachten kann, lässt dann schon durchaus optimistisch werden. Ja, also man sieht wirklich eine Veränderung im Markt, eine Veränderung im Bewusstsein und der Möglichkeit, eine Abnahme an Kopien. Ja, definitiv. Deswegen bin ich schon optimistisch, dass man in einigen Jahren wirklich sagen kann, da ist ein ganz normaler Wettbewerb tätig, den wir in keiner Weise fürchten, sondern es wird nicht einfach kopiert und unser geistiges Eigentum dann einfach geraubt, sondern es gibt einen Wettbewerb und dem stellen wir uns natürlich dann gerne. Ja, das kann ich nur bestätigen. Also ich glaube auch, dass die Kopierer da jetzt mittlerweile doch vorsichtiger werden. Es gibt immer noch neue, so ab und an, die es, glaube ich, noch nicht gelernt haben oder glauben, dann schlauer zu sein als die Vorgänger, die es versucht haben. Ja, das sind natürlich so kleinere kriminelle Einheiten wirklich. Das finden wir natürlich gerade jetzt auch schon noch dann in Asien. Nur die merken es natürlich schon langsam auch. Ja, gerade sitzt auch wieder jemand im Gefängnis. Also es ist jetzt wirklich nicht so, dass es dabei Geldstrafen bleibt oder sowas, sondern dort mit der Polizei. Und das ist wirklich ein sehr... sagen wir auch ein bisschen eine chinesische Spezialität, aber natürlich ein sehr scharfes Schwert. Da werden die Leute wirklich, wenn sie hier so eine 1:1 Kopie machen und dann da so ein paar 100 Pistolen aufgefunden werden bei einer Beschlagnahme, und dann landen die im Gefängnis. Und das macht so einer sowieso nur einmal, das ist klar, aber das spricht sich natürlich auch rum. Ja. Und dann, das haben wir zunehmend, das muss man auch sagen. Also wir haben eigentlich jährlich mindestens 3, 4 noch solche Fälle. Das sind kleinere Einheiten inzwischen, dafür mehr Fälle und entsprechend machen wir das natürlich auch publik, auch hier einfach durchaus, dass bekannt ist, dass man da mit SATA auf jeden Fall den Falschen erwischt hat. Genau. Ja. Gibt es noch einen Wunsch Ihrerseits an die Kunden von staatlicher Seite? Gibt es da noch etwas, wo Sie sagen, das könnte man noch verbessern oder da würden wir uns drüber freuen? Ja. Weiß nicht, ob, Von staatlicher Seite also wahrscheinlich mehr die rechtliche Seite, denke ich. Es gibt natürlich schon so ein paar Sachen, die es uns noch ein bisschen leichter machen würden. Da ist letztendlich natürlich auch, hat auch viel stattgefunden. Das ist einmal Harmonisierung, hört sich ein bisschen langweilig an, aber die besondere Herausforderung bei uns ist halt, dass wir in jedem Land
Natürlich vor allem in China, aber dann auch wieder bei den Kunden in den USA, dann sei es Mexiko, Kanada, haben wir immer auch kleinere oder auch mal größere rechtliche Unterschiede. Und das macht es sehr schwer, das zu bespielen, weil natürlich auch wieder die Kopierer versuchen gerade auf diese Lücken, auf die Unterschiede zu setzen. Das ist mal so ein bisschen pauschal. Also es macht es anspruchsvoll natürlich, also eine Harmonisierung ist immer von großem Interesse. Ein Wunsch wäre für uns auch, dass die Schadensersatzforderungen auch in China noch etwas höher sind. Das ist, da ist jetzt für Schutzrechtsinhaber und Originalhersteller USA fantastisch, das muss man sagen. Das weiß auch jeder. Da gibt natürlich auch immer solche Schlagzeilen von Millionen Schadensersatzforderungen, auch gerade in Patentstreitigkeiten. Da hatten wir auch einen Fall, da hat einer auf der Messe dann schutzrechtsverletzende Pistolen präsentiert, ein chinesisches Unternehmen. Wir konnten den direkt dort verklagen. Dann gab es eine Entscheidung und dann kriegt man halt 2 Millionen Dollar Schadensersatzforderung. Sowas ist eben in den USA möglich. Ähnliche Instrumente wünschen wir uns durchaus weltweit. Ja, dann würde sich sicherlich dieser Prozess noch mal etwas beschleunigen. Ja, also ein ganz, ganz spannendes, interessantes und auch hochbrisantes Thema. Ich danke Ihnen sehr für die Zeit, für die vielen Informationen. Jörg Göttling, Exportleiter bei SATA und Herr Dr. Pfleiderer, der Patentanwalt von SATA. Ganz toll, dass Sie da waren. Herzlichen Dank an Sie beide. Herzlichen Dank an Sie. Dankeschön. Und ich denke, mit den vielen Tipps, die die beiden Herren uns gegeben haben, wird es auch für uns ein bisschen leichter sein, in der Zukunft doch noch mehr darauf zu achten, was kaufe ich mir, ist es ein Plagiat oder ist es das Original? Und in diesem Sinne wünsche ich Ihnen einen schönen Tag und ganz viel Spaß bei Ihren Originalprodukten von SATA. Herzlich willkommen bei SATA in Convestheim zu unseren Tech-Tipps. Mein Name ist Marcin Maschala. Mein Name ist Simon Saathoff. Heute wollen wir über die Reinigung und Wartung der Lackierpistole mit euch sprechen und euch ein paar Tipps und Tricks zeigen, die ihr auch in der Werkstatt einsetzen könnt. Genau. Die Reinigung und Wartung ist einer der wichtigsten Punkte. Wie man im Handwerk so gerne sagt, man ist nur so gut wie sein Werkzeug. Das heißt, auch hier ist es sehr wichtig, dass man die Pistolenreinigung richtig durchführt und auch mit dem richtigen Reinigungsmedium. Genau. Ja, oft wird die Frage gestellt, wie oft muss ich denn die Lackierpistole reinigen, mit welchem Medium, wann muss ich den Düsensatz zerlegen, reicht es 1, 2, 3 oder 4 Mal am Tag? Zunächst ist es erstmal wichtig, dass ich das richtige Reinigungsmedium nehme. Es gibt wässrige Reiniger, es gibt lösemittelhaltige Reiniger. Wichtig ist, dass es keine Laugen und Säuren sind. Es gibt Anbieter, die erzählen dann, Pistole einlegen, in 5 Minuten ist sie tiptop sauber. Was dabei rauskommt, ist sowas hier. Und das ist jetzt kein Silber, das auf der Pistole drauf ist, sondern das abgelöste Eloxal der Lackierpistole. Das heißt, hier sehen wir das blanke Aluminium. Hier war es ein Laugenreiniger, der die Pistole so zerstört hat. Also die Pistole ist natürlich jetzt unbrauchbar, die muss entsorgt werden. Bei den anderen Reinigern, also gerade bei wässrigen Reinigern, sollte der pH-Wert zwischen 6 und 8 sein. Geht es immer nach unten Richtung 0, wird er immer sauer, geht es nach oben bis 14, dann ist es wirklich reine Lauge. Also schaut einfach, dass ihr da das richtige Medium nehmt. Zu dem Intervall, wenn ich jetzt ein Mehrwegbechersystem einsetze, das ist so der klassische Becher, der hin und wieder auch dabei ist, da sollte ich wirklich nach jeder Lackierung die Pistole reinigen. Das bedeutet, der Becher muss tiptop sauber sein, dann der Farbkanal der Lackierpistole darf durchgespült werden und die Luftdüse vorne sollte auch gereinigt werden mit einer Bürste. Den Düsensatz auseinanderbauen bzw. aus der Pistole herausnehmen, das würde ich mindestens einmal am Tag machen. Ich empfehle eher einmal mittags und einmal am Nachmittag. Wenn ich ein Mehrzweckbechersystem einsetze, wie hier das SATA RPS, dann kann ich wirklich zwischenspülen, das heißt, der Becher kommt runter von der Pistole. Ich kann hier so eine Flasche nehmen mit einem Reinigungsmedium, darf dann den Farbkanal spülen und den Düsensatz, wie gesagt, 1 bis 2 Mal am Tag zerlegen. Simon, genau. Woran erkenne ich überhaupt einen Spritzstrahl, der defekt ist? Oder woran erkenne ich, okay, ich muss die Lackierpistole definitiv jetzt sauber machen oder ich habe sie nicht richtig gereinigt? Das erkennt man natürlich an den Spritzstrählen, ob die Lackierpistole flattert oder der Spritzstrahl in einer nicht guten Form ist, sage ich mal. Dann spätestens sieht man, okay, ich muss den Spritzstrahl oder ich muss die Lackierpistole reinigen.
Wir wollen jetzt kurz darauf eingehen, was muss man überhaupt auseinanderbauen in einer Reinigung der Lackierpistole. Also was bauen wir täglich auseinander, um die Lackierpistole manuell am besten reinigen zu können. So, also zunächst wichtig, die Farbnadel kommt immer als allererstes raus, dann die Luftdüse, dann die Farbdüse. Das hat einen ganz einfachen Grund. Wenn ich jetzt nämlich die Farbdüse hier direkt aufdrehe mit der innenliegenden Farbnadel, dann scheuern die gegeneinander, das ist beides Edelstahl und dann verschleißt eben das ein oder das andere Teil. Das sieht man mit bloßem Auge nicht, deswegen immer sicherheitshalber die Farbnadel raus. So, jetzt haben wir hier noch einen Universalschlüssel, der ist so konzipiert, dass er die Farbdüse nicht beschädigt, der ist etwas weicher. Wir haben hier jetzt schon ein gebrauchtes Exemplar, da sieht man schon, da sind schon Kunststoffteile herausgefallen, aber die Farbdüse bleibt dafür unbeschädigt. So, dann lösen wir mal die Farbdüse, die ist jetzt schon locker, perfekt. So, dann nehme ich das heraus und im Prinzip ist das Objekt, das gereinigt werden muss. Also jetzt stellt sich die Frage, nehme ich ein großes Reinigungsgerät, ein kleines, brauche ich ein Destilliergerät. Wichtig ist zu wissen, da sieht man es auch auf dem Poster, das ist der Farbkanal, der rote Bereich, der muss tiptop sauber sein und natürlich auch die Düseneinzelteile. Es handelt sich um kleine Produkte, also reicht im Prinzip ein kleines Waschgerät, wo ich die Einzelteile sauber und manuell vor allem reinige. So ein Reinigungszyklus von so großen Geräten ist sehr gut, ist gar keine Frage, aber es ist eben nur eine Vorreinigung. So eine finale Reinigung sollte dann schon manuell passieren mit dem richtigen Werkzeug, aber dazu sagt jetzt Simon was. Genau, was Max jetzt schon gesagt hat, was muss eigentlich in der Lackierpistole gereinigt werden? Wir haben hier mal einen Querschnitt der SATA-Jet X5500 und zwar nur dieser rote Kanal ist der Kanal, der wirklich Kontakt mit dem Lack hat. Alle anderen Kanäle, die blau markierten Kanäle, sind Luftkanäle. Die muss ich nicht reinigen, da kommt keine Farbe rein und die sollten immer trocken und auch sauber sein. Was bedeutet, wenn ich jetzt zum Beispiel eine Reinigungsflasche habe, das hier zum Beispiel ist unsere SATA 1 Liter Spritzflasche, mit der reinige ich die ganze Lackierpistole ohne irgendwelche Probleme und Aufwände. Jetzt ist es aber wichtig, dass ich das Reinigungsmedium nicht so in die Lackierpistole fülle, weil sonst das Reinigungsmedium in die blauen Luftkanäle reinkommen kann und so meine Digitalanzeige zerstört. Ganz wichtig bei der manuellen Reinigung ist, dass der Lufteingang die höchste Position hat, weil so kann mein Lösemittel nicht nach oben in die Luftkanäle gelangen. Genauso, wenn ich es zur Seite halte, auch hier ist mein Lufteingang die höchste Position und das Lösemittel, wenn ich es hier reinfülle, kann nicht in die Luftkanäle gelangen und kann nicht meine Digitalanzeige zerstören. Vielleicht noch ein wichtiger Punkt als Ergänzung, selbst wenn ich keine Digitalanzeige habe, wenn meine Luftkanäle verschmutzen, dann schießt es mir immer hin und wieder mal Schmutz aus der Lackierpistole und dann habe ich plötzlich Staubeinschlüsse in der Lackierung und wundere mich, wo die herkommen. Genau, nicht nur Schmutz, sondern auch Dichtungen können zerstört werden. Gerade hier im Luftmikrometerbereich, wo ich Kunststoffteile verwende, weil eigentlich ja sowieso keine Lösemittel eintreten können, werden dann natürlich zerstört und somit verschleißen sie häufiger. So, wichtig ist auch, dass ich die richtigen und die geeigneten Werkzeuge zur Pistolenreinigung verwende. Wir haben hier unser SATA Care Set System. Und in unserem Care-Set haben wir zum Beispiel diese 2 Reinigungsbürsten. Die verwende ich jedes Mal bei einer Pistolenreinigung mit einer SATA Lackierpistole. Wir haben natürlich auch oder sehen im Markt häufiger bei den Kunden auch Fremdprodukte wie diese Reinigungsbürste. Die ist nicht geeignet. Bitte lasst es. Als erstes, sehe ich gerade, muss ich die Farbnadel rausschrauben. Wie Martin auch vorhin erklärt hat, die Farbnadel als erstes rausschrauben, nicht, dass ich sie beschädige, weil beides Edelstahlteile sind. Auch gut zu wissen ist, die Farbnadel hat einer der geringsten Toleranzen von 18 μ. Das heißt, die wird schon sehr, sehr schnell kaputt gehen, wenn ich die Farbnadel erst nach der Farbdüse rausschraube. So, jetzt, wenn ich die falschen Bürsten benutze, wie diese zum Beispiel von einem Fremdfabrikat, die hat vorne eine Metallspitze. Jetzt reinige ich hier meinen Farbkanal und man sieht, ich stöße genau auf die Farbnadeldichtung. Ja, die Farbnadeldichtung sitzt nämlich hier und wenn ich jetzt in die Pistole reingehe, drücke ich genau auf die Farbnadeldichtung. Zerstöre mir somit die Farbnadeldichtung, das kann ich teilweise gar nicht sehen. Genau, da haben wir so eine, die kann ich teilweise gar nicht sehen, dass die eine Beschädigung dran hat. Und dann fängt der Spritzstrahl zum Beispiel an zu flattern. Wollen wir alle nicht haben, kennen wir, wollen wir aber alle nicht haben. Das heißt, bitte verwendet geeignete Bürsten. Wie zum Beispiel unsere SATA-Bürsten, die haben vorne einen Bürstenkopf. Hier kann ich in die Lackierpistole reingehen, ohne
Dichtungen oder sonstige Elemente zu zerstören. Genau. Das ganze Equipment gibt es als SATA Care Set. Das kann man bei uns bekommen. Da sind Reinigungsbürsten drin, da ist das Fett drin, da kann man noch zusätzlich eigenes Werkzeug oder Utensilien noch mit reinnehmen. Passt hervorragend in so eine Werkstattausrüstung, gerade für den Reinigungsbereich. Oder auch die Poster, die hier hängen, Reinigungsposter in verschiedenen Sprachen, so ein Schnittbild von der Lackierpistole, da kann man mal ins Innere der Lackierpistole schauen. Hier auch die ganzen Einzel- und Ersatzteile. Auch ablesbar, kann man jederzeit nachbestellen, wenn man denn möchte, für die unterschiedlichen Pistolenmodelle. Dargestellt ist jetzt erstmal die X5500, aber hier stehen noch weitere Modelle drin. Genau. Ja, auch bei der Farbdüse zum Beispiel ist es wichtig, die richtig zu reinigen und nicht mit einer falschen Bürste wie diese hier zum Beispiel. Dafür benutzen wir einfach die weiße Bürste, die ist dafür da, dass wir das Edelstahl nicht zerkratzen und einfach nur den Lack entfernen, den wir auch entfernen wollen. Wir wollen ja nicht die Farbdüse beschädigen. Vorne an der weißen Bürste haben wir nochmal einen kleineren Kopf, der kann auch für die Luftkappe verwendet werden, um die Luftkappe oder die Löcher der Luftkappe einfacher reinigen zu können. Martin wird gerne mal die Nadel zeigen, die auch in unserem SATA Care Set beigefügt wird. Genau, das sind sogenannte Reinigungsnadeln, die haben so eine dreieckige Form, damit kann man schön die feinsten und kleinsten Löcher reinigen, die sich hier befinden. Genau, und die brechen auch vorher ab, bevor ich die Luftdüse hier beispielsweise beschädige. Ganz wichtig, oder ist darauf zu achten, dass man den nicht in den Finger kriegt, weil da tut man sich weh. Da schauen, dass man da vorsichtig mit umgeht. Für was man die auch verwenden kann, ist Staubkörnchen rauspicken. Wenn ich in der Lackierkabine mal die Haube lackiert habe und da sind 3, 4 große Pickelchen drin und die will ich rauskriegen, da eignet sich das hervorragend. Das montiere ich oder klebe ich einfach an eine alte Farbnadel oder an einen Kugelschreiber oder einen Bleistift und dann kann ich wirklich die großen Staubkörnchen rausfischen. Die verhaken sich hier an diesen kleinen Dreiecken, die da dran sind. Und dann habe ich mir da ein bisschen Zeit gespart. Entweder habe ich eine Nachlackierung nochmal vorgebeugt oder ich habe weniger zu polieren. Was wir auch noch oft sehen im Markt ist, dass gerade Kunden, die sogenannte Mehrwegbecher verwenden, dass die Lackierpistole nicht richtig reinigen. Das geht jetzt natürlich nicht, ich muss eine richtige Lackierpistole nehmen. Dass die Lackierpistole nicht richtig reinigen, sondern sie füllen einfach Lösemittel rein, spülen die ganze Geschichte einmal durch und abends schmeißen sie die Luftkappe jetzt in das Lösemittel. Ist natürlich nicht gut, weil was passiert? Sie zerstören die Dichtungen, die in der Luftkappe sind. Um das Ganze zu umgehen, haben wir bei der SATA-Jet X5500 ein neues System. Das heißt, wir können hier einfach unsere Luftdüse auseinanderdrücken und haben so 2 Teile. Ein Teil, was nur Messing ist, wo keine Dichtungen drin sind und ein Teil mit den Dichtungen, was wir definitiv nicht in Lösemittel schmeißen, um so auch eine richtige Luftdüse oder eine funktionsfähige Luftdüse gewährleisten zu können. Genau. So, gibt es noch was zu sagen zur Reinigung? Zur Reinigung erstmal nicht. Wir kommen später nochmal auf die Spritzbilder dazu und erklären dann, was kann passieren, wenn ich die Lackierpistole nicht richtig reinige.